finde den Text so schwer, ich kann das nicht. Nein, ihr müsst nur das letzte Wort mit sagen, okay? Wegen der guten Dialoge. Lisa, machst du mit? Ey, nur das letzte Wort. Lisa zeigt den Arsch. Juhu. Ja, erstmal stelle ich mal alle vor. Lisa, Sebastian Lenzen, Konrad, Was? Maurice, Philipp, sag mal Hallo. Hallo. Pussy, Jessie, Kara, Kameramann Gökhan. Ja. Der mit Nachnamen genannt wird. Der heißt gar nicht Gökhan, nein, Gökhan. So. Da saßen zwei Gestalten auf einem Riesenbalken und sie schrien nach Klopapier und sie schrien nach Klopapier und dann kam der dritte, setzt sich gleich in die Mitte und sie schrien nach Klopapier und sie schrien nach Klopapier und dann kam der vierte, der die Scheiße frittierte und sie schrien nach Klopapier und sie schrien nach Klopapier und dann kam der fünfte, der die Nase rümpfte und sie schrien nach Klopapier und sie schrien nach Klopapier und dann kam der sechste, der sich leicht bekleckste und sie schrien nach Klopapier und sie schrien nach Klopapier und dann kam der siebte, der die Scheiße wiegte und sie schrien nach Klopapier und sie schrien nach Klopapier und dann kam der achte, bei dem der Balken krachte und sie schrien nach Klopapier und sie schrien nach Klopapier und dann kam der neunte, bei dem die Scheiße schäumte und sie schrien nach Klopapier und sie schrien nach Klopapier und dann kam der zehnte, er brachte das Ersehnte, eine Rolle Klopapier, eine Rolle Klopapier und dann kam der elfte, der nahm sich gleich die Hälfte. Ja, will einer noch was Schönes für YouTube sagen? Unsere Mutter, der MSV. Und wir stehen für euch immer hier. In Rhein und Ruhr. Ja, da gibt es eine nur. MSV, unser Club im Revier. Manchester United. Ja, Noobs. Noob. Alter, pack den Feuerbalken weg. Gerade da nicht. Ich wollte gerade tanzen.